ja ihr lieben ich bin gerade im garten angekommen mit meinem hund und möchte wetten dass der erste gang von meinem hund geht gleich mal ich gleich andersrum ins wasser ist im teich schauen wir mal so jetzt werden wir mal sehen was er macht ich hätte immer vorher machen können so los geht das extra mal mit fahrrad wie gut ich doch meinen hund kenne ja ist das schön und trinken auch gleich ist ja warm ja immer guck mal die fische so wie schön aber du hast dann würde ich am liebsten ohren nüppeln so schön das ist die nächste jetzt runterfahren so gut kenne ich meinen hund bis dann hoffe euch hat es spaß gemacht wenn euch das video gefallen hat einfach mal daumen hoch like und kommi dankeschön jetzt sieht er sich erstmal trockengobeln aber da der garten noch nicht ist muss erst mal überlegen dann kommt ihr nicht